Hallo! Lust auf ein schönes Wettrennen durchs Gelände? Den matschigen Weg runter, dreimal um den Teich, mitten durch den holprigen Acker und der Verlierer ist ne lahme Schnecke. Nein, danke. Tut mir leid. Oh, dann fahr ich allein. Prinzessin! Ähä? Du willst heute kein Wettrennen mit dem Premierminister machen? Lieber nicht, ist zu matschig. Ich mach was, bei dem er nicht schmutzig wird. Ich male lieber ein bisschen. Ja, das wird ein ganz schönes Bild. Es wird Zeit für die Wanne. Aber ich muss heute nicht baden. Ich bin ganz sauber. Hm. Siehst du? Prinzessin, hast du dein Gesicht gesehen? Hä? Ihh! Ah! Also komm jetzt. Ich will nur noch schnell rausgehen und Gespert holen. Nur fünf Minuten. Oh, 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 oh. Ach. Achtung! Luken schalten, Ubo-Klatte, mal tauchen. Ha, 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 ha. Oh, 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 oh. Au! Ah! Nein, Schlamper! Das Wasser brennt in meinen Augen. In meinen brennt es nicht. Ha, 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 ha. Oh, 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 oh. Hey! Ha, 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 ha. Hi! Jetzt hab ich's. Kann ich mir was ausleihen? Was ausleihen? Natürlich. Ha, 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 ha. Prinzessin. Ich hab keine Zeit. Ich muss jetzt baden. Prinzessin. Oh. Du brauchst gar nicht so laut zu rufen. Was kommt denn jetzt wieder? Du siehst ja lustig aus. Die hab ich auf, damit kein Wasser mehr in meine Augen und in meine Nase reinkommt. Ha, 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 ha. Hi, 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 hi. Ha, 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 ha. Hi, hi, hi. Hi, hi, hi. Hi, hi, hi. Hallo, Mur, willst du auch in die Wanne kommen? Blub, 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 blub. Ein Segelboot. Blub, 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 blub. Bist du fertig? Nein, noch nicht. Ich bin doch ein Admiral. Alle Mann an den. Ha, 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 ha. Hu, hu. Blub, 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 blub. Zeit zum Schlafen, mein Schatz. Aber ich hab noch nicht fertig gebadet. Lala, blub, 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 blub. Ui. Sie ist immer noch in der Wanne. Aber wir warten doch jetzt schon ewig. Wir, wir, wir müssen heute vielleicht ihren Teich benutzen. Wäre da auch noch ein Plätzchen für mich. Dann wasche ich mich alt im Spülenbecken. Lala, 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 lala. Blub, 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 blub. Ah, Mammu, jetzt bist du Pitche-Patche-Nas. He-heh. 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 He-heh.